Ich las im Buch von Yejim. Ich las. Ich las im Buch von Yejim. Ich las von dem Fetten, der unbeholfen stapfte, Schulamit ihm, bevor sie brannte zur Seite. Sie brannte für ihn und versprach's, ach, zärtlich, ich bleibe. Sie brach's wider Willen. Sie schrie so, wie Asche sein Haar, war wie sie. Ich las im Buch von Yejim, ich las vom Ende der Geologie in den Läden, die als Geschichte Geschichten verkaufen und schälen das Mark aus den merklosen Kunden. Wie Kürbisse hohl, doch erleuchtet gehen sie nachher zu Hulda und feiern die DVD als ihr Fruchtfleisch im Player sorg- und achtloser Freizeit. Ich las im Buch von Yejim, ich las von der Rückkehr der Maden, speckig aus Milch in den Laich, heim zu den Äpfeln, Nadeln, tausende weißer Vektoren, schwarz die Pupillen allein, Punkte von Vögeln am Himmel tragen die Schlangen zur Mutter, in jedem Schnabelpfeil eine. Ich las im Buch von Yejim, ich las den Würfelwurf aus den Genen, Kaffeesatz der Evolution, wie Asche die Runen der fliegenden Informationen am Himmel hilflos die Krähen, ein Ruß choreografierter Schatten vor Höhlenfeuern, ständig entfacht nach der Jagd, lässig doch nachtblind. Aber welch Eleganz, welch eine Absicht, da stünde nicht Wille dahinter, ein Trieb innerer Willen vielleicht, die sich kaum wissen, wie Wolken sich fügen, doch unweise glauben sie seien es selbst, die sich ziehen, und hätten dem Wind die Richtung und ihnen zu wehen, sie selber bestimmt. Ich las im Buch von Yejim, ich las, wie wir hören, manchmal nachts, wenn Stimmen gehen, ein Schreiten, das seinen Fuß sucht, Reflex nur von Füßen, wie Abdrücke sind, verwitterter Zehen und alles, dein Lachen, der Hirte, ein Autofahrer, der Funker, der lauscht in die Leere, so lange, so alles, der Tore, geschmückter aus Eisen, vorbei. Ich las im Buch von Yejim, ich las der Wände und Wälder, violette geschwungene Schrift durch grüne Camouflagen gerankt, das A und das U und das O in den Frauen, deckentragend, ergeben gleich Karyatiden, Atlantinnen, deren Brüste künstlich stehen, doch ihre Spitzen erdwärts gerichtet, hinab, was hinanzieht durch alle Geschichte. Ich las im Buch von Yejim, ich las von den Kriegen um Frauen geführte, so verweht wie Soldaten, die es verweht hat, fallende Steinbrocken, brechende, bröselnde, Sand. Von den Habichten mittags, Begleitern der Läufer, Wald durch auf Wegen vertaner Magie, nur der Atem, immer der Atem. Ich las im Buch von Yejim, ich las von den Spaltungen täglich, von den Verzichten, die in den leeren, weißen, länglichen Vasen den Knochen unehrlich zittern, den Hunger bezeugend, als wäre er Schmach, den Erbarmungen selbstseits durch das Verschweigen, und wieg dich, mein halbes, weit wund entstilltes, mein herrlich, hungrig, heftiges, immer noch Yejim hartes Herz.